Wenn sich die CDU-Parteivorsitzende beim Werkstattgespräch ihrer Partei freut, dass wir dies nicht nur als Sozialdemokratinnen und Sozialdemokraten heute Abend hier unter uns tun. ja, dann zeigt das, wie verwirrend Politik sein kann. Natürlich waren die Christdemokraten gemeint. Ist ja immer gut, klar zu sagen, worüber man gerade redet. Und ich rede nicht über die Produktion von Quietscheenten. Och, schade. Und worüber reden wir dann? Die dringende Notwendigkeit einer europäischen Industriepolitik. Ja, die ist dringend wegen der Chancen auf dem Weltmarkt. Altmaier findet beispielsweise Siemens und der französische Alstom-Konzern. Die sollten fusionieren und zusammen Züge bauen. Aber die EU-Kartellwächter verbieten das. Trotz der Notwendigkeit einer europäischen Industriepolitik. Ja, also wir Deutschen denken gesamteuropäisch. So wie bei Nord Stream 2, dieser neuen Ostsee-Gaspipeline von Russland nach Deutschland. Ein Projekt, hinter dem ganz Europa steht. Ich weiß, selbst meine Freunde in der EVP sind über Nord Stream alles andere als einer Meinung. Ja, streng genommen sind eigentlich fast alle dagegen, weil auch für Gas aus Russland gemeinsame europäische Regeln gelten sollen und keiner Abhängigkeit von Russland will. Dabei haben wir eigentlich ja schon mit Nord Stream 1 nur positive Erfahrungen gemacht. Von Gerhard Schröder, Sie wissen, der Lothar Matthäus der SPD. Also von dem wissen wir doch, Europa ist ein Kontinent. Dem es immer gut ging, wenn es gedeihliche Verhältnisse zwischen Deutschen und Russen gab. Ja, als sich Stalin und Deutschlands Außenminister Ribbentrop die Hände gereicht haben, da hat ja auch der ganze Kontinent gejubelt. Aber gut, wenn die Europäer Probleme mit Nord Stream haben, dann gehen wir darauf ein und sagen... Das Nord Stream 2 Projekt ist deshalb eines, was ich für sinnvoll halte. Und deshalb wird das gebaut. Den ganzen Quatsch, den die anderen wollen, europäische Digitalsteuer, schärfere CO2-Grenzwerte für Autos, einen gemeinsamen Haushalt, den machen wir ja auch... Nee, den machen wir ja nicht mit. Mensch, Herr Altmaier, könnte es sein, dass wir das mit Europa und der Gemeinsamkeit nur gut finden, wenn es uns in den Kram passt? Auf die Europäer ist Verlass, die haben es nicht gerafft. Ja, in diesem Sinne.